Maxi, Hindenburg. Die ist doch... Die ist doch schon weg. Maxi, hast du noch Hunger oder willst du nie beschlossen? Oh, die ist so müde, die Maul. Maxi, Essen. Die knickt weg wie nach einem Zehnenkir. Nach einem Zehnenbier verhält man sich auch so, glaube ich. Schau mal hin, schau mal. Aber es ist kein Platz, nicht? Psst, hör auf. Jetzt lass sie gehen, Andi. Hör auf, ihr das Zeug reinzustopfen. Hör auf. Die ist müde. Andi, hör auf. Hör auf jetzt, das leid. Das ist Nummer 4. Lass das, das esse ich jetzt. Hör auf. Hör auf. Hör auf. Lass die jetzt sein. Hör auf, lass die jetzt sein. Hör auf, lass die jetzt sein.